Jenseits des Nordmeers, wo Eis und Feuer sich mischen und rote Flackerglut Tag und Nacht den düsteren Himmel durchzuckt, herrscht auf Island eine mächtige, über alle Maßen starke Königin mit Namen Brunhild. Die stärksten Ritter werden von ihr im Wettkampf besiegt, sie aber hat geschworen, nur den Mann zu heiraten, der stärker ist als sie. Wer aber mit ihr kämpft und unterliegt, der muss auf der Stelle sein Leben lassen.